Fuck! Habe ich jetzt gerade 2000 Franken Linsen kriegen lassen? Heute ist mein 23. Geburtstag. Yay! Anfangs Januar habe ich gemerkt, hey, ich habe ja noch etwa 100 Franken in AdSense Money, die ich noch nicht abgeholt habe. Und dann habe ich gedacht, eigentlich wäre es doch eine geile Idee, wenn ich ein bisschen Geld in Bitcoins reinfetzen würde und dann nach einem Monat mit dem Gewinn etwas Nettes kaufen würde. Und genau das habe ich gemacht. Hallo meine Lieben, ich bin's wieder und willkommen zu einem neuen Haul-Video. Ich will euch in meinem Lieblings-Krypto-Shop einkaufen und was ich da gekauft habe, das gucken wir uns jetzt an. Also, lasst uns loslegen. Dude, was ist ein Haul-Video? Also, ein Haul-Video, das ist, Du unwissende Noob. Jetzt haut dir dein Lieblingskollege-Schwein mal ein bisschen Knowledge um deine Ohren herum. Ein Haul-Video ist ein Online-Video. Bei diesen Videos stellen Personen kürzlich gekaufte Kosmetikartikel und Kleidung, oft auch modische Accessoires vor. Ja, man spricht das Accessoire aus, nicht Accessoire. Fuck! Zusammengefasst, nicht mehr als verfickte Dreckswerbung. Also, zu nochmal rasch die Finanzierung von diesem Video klarstellen. Das Ganze ist so, ich habe am 5. Januar angefangen, aggressiv Bitcoin zu traden für 14 Tage. Nach 14 Tagen habe ich dann meinen Gewinn von diesen Trades auszahlen lassen und habe mir damit etwas zu meinem Geburtstag gekauft. Bevor du jetzt denkst, dass du sollst anfangen, Bitcoins zu traden, ganz, ganz, ganz wichtiger Hinweis. Los zu, auch wenn es in diesem Video so aussieht, als ob das total einfach wäre und du mit Bitcoins einfach aus dem Nichts kannst Geld machen, lass die Finger davon. Das ist viel zu riskant, mach das nicht. Es ist nicht so, dass Bitcoin die Lösung ist, um einfach Geld zu generieren. Du musst dir bewusst sein, dass wenn du willst in Bitcoin investieren, du das Geld, das du investierst, nie mehr wieder siehst. Geh davon aus, dass du am Ende 0 Franken hast. Wenn du bereit bist, um ein paar tausend Franken einfach aus dem Fenster zu werfen, dann wirfst du aus dem Fenster. Weil das ist schwerer, als Geld mit Bitcoin zu verlieren. Als aus dem Fenster werfen, musst du noch das Fenster aufmachen. Bitte, wenn du nicht genau weißt, was du machst, fang nicht an, mit Kryptowährungen zu traden. Das Ganze ist super gefährlich. Du verlierst dein Geld hundertprozentig, wenn du nicht weißt, was du machst. Und bitte, mach keinen Scheiß, nur weil es in diesem Video so aussieht, als ob man mit Bitcoins einfach so Geld kann machen kann. Merci. Wirklich. Mach's nicht. Und jetzt weiter zum Video. Also lassen wir es loslegen mit diesem Haul, ich meine Unboxing. Und ich würde sagen, wir fangen an mit dem ersten Produkt, das wir gekauft haben. Das ist... Oh mein Gott. Das ist eine... Wie heisst die eigentlich? Oh fuck, wie heisst die richtig? Eine Xeen 14 Millimeter 3.1 T-Stop Linse. Lass uns das Ganze unboxen. Das Ding hat keinen Kleber dran und gar nichts. Ich kann das Ding einfach packen und lupfen. Und das geht auf. Oh! Okay. Was haben wir drin? Wir haben irgendeine Anleitung drin. Nice. Das ist das, was wir brauchen, weil das interessiert uns. Uhuhuhu. Das, meine Lieben, ist Xeen 14 Millimeter 3.1 T-Stop Cine-Lens von Xeen. Nice! Ja, das kleine Baby habe ich mir jetzt gegönnt. Das da ist Xeen 14 Millimeter 3.1 T-Stop Linse von Xeen. Ein Weitwinkelobjektiv, genau genommen ist das Ding so weit wie das Fischei von der Canon Legria Mini X, und während dem Canon Legria Mini X alles hure hässlich verzieht, verzieht das Ding gar nichts. Was haben wir denn noch in unserem Krypto-Bag? Und oh! Wer hätte das erwartet? Noch eine Xeen Cine-Lens! Und zwar ist das 50 Millimeter 1.5 T-Stop-Linse. Auch da wieder, wie das zu erwarten war, das Büchli plus Seriennummer plus Kleber. Weil wir brauchen Kleber. Das da ist die Xeen 50 Millimeter 1.5 T-Stop Linse. Wieder genau gleich wie die letzte, eine Full Manual Linse, absolut keine Elektronik drin, keine Stabilisierung, kein Autofokus, gar nichts, voll manuell. Auch da wieder eine Sony Linse, das heißt, es geht wieder auf meine Sony Kamera und schaut euch das mal jetzt an. Oh, nice. Auch da versuche ich jetzt nochmal die Linse bzw. die Iris für euch auf und zu machen. Ich hoffe, man sieht das. Das sind sie also, meine beiden Linsen, die ich mir jetzt einfach mal so gegönnt habe. Beides Cinema-Linse, Full Manual Linse und hey, ich habe die jetzt! Einfach so, for free. Weil ich 14 Tage mit Bitcoins gehandelt. Also, Herr Grini, ich habe mich in letzter Zeit etwas über Ihre finanziellen Aktivitäten informiert, die mich eigentlich nichts angehen, und muss sagen, ich bin empört. Ich als neutraler Schweizer bin schockiert, denn Sie haben einen Haufen Geld aus dem Fenster gerührt, damit Sie ein Gugus kaufen konnten, währenddessen Wälder abbrennen in Südamerika, Ozeane verschmutzen und Kinder verhungern. Meiner Meinung nach hätten Sie doch das Geld besser einer allgemeinnützigen Organisation gespendet. Wieso machen Sie eigentlich so etwas? Why not? Du würdest auch ja sagen zu gratis Geld, dass du nicht spendest, sondern für dich selber behaltest, weil du ein Egoist bist. Haben Sie mich gerade geduzt? Jetzt sind wir auf der 50 mm Linse und das da ist eine 14 mm Linse. Wenn du dich jetzt gefragt hast, wie weit sind 14 mm, da kommt die Antwort. Wow, yep, die Kamera steht noch immer am genau gleichen Ort. Wieso brauche ich eigentlich so einen extremen Weitwinkel? Ja, manchmal, so bei Conventions, wär's schon nice, hätte man einen Weitwinkel, deshalb habe ich jetzt einen Weitwinkel. Und Fabian, unser Lieblingsskater, die 14 mm Linse würde ja super passen, um einen super epischen Comeback Cinematic Vlog zu machen, wenn du wieder auf dem Skateboard kannst stehen. Also, hit me up! Wir sind zurück im Studio. Ich habe euch vorher gesagt, dass die Legria Mini X eine ähnliche Brennweite hat wie die Linse. Und um das zu demonstrieren, würde ich doch mal rasch auf die Legria Mini umspringen. Jetzt sind wir auf der Legria Mini X und schreibt doch mal in die Kommentare, ob ihr euch zu diesen Linsen mal ein technisches Video wünschen würdet, wo wir ein bisschen besprechen, was denn der Unterschied ist und was denn so eine Cine-Lens so speziell macht. Wir springen jetzt wieder zurück und zwar auf die Linse. Jetzt sind wir auf der 50 mm Linse, 14 mm Linse ist da hinten und jetzt habe ich noch etwas für euch. Und zwar ist mein Kanal schon bald bei den 2000 Abonnenten und für alle die Abonnenten, die schon länger als eineinhalb Jahre auf meinem Kanal dabei sind, die wissen, was das heißt. Es ist mal wieder Zeit für ein Special. Und Special auf dem Kanal laufen es so ab, dass ich eigentlich eure Fragen beantworte zu mir, zu meinem Kanal oder zu irgendwas. Zum Beispiel, was ich zu der Aussehung vom Universum sage. Wenn du also Bock hast, dass ich deine Frage beantworte, dann schreib unter das Video deine Frage oder noch mir viel lieber, schreib mir auf Twitter unter #AskGreeny deine Frage und wenn es eine gute Frage ist, nehme ich sie dann ins Special-Video. Auf Twitter kannst du mir übrigens auch eine Videonachricht schicken, dann würde ich, wenn es eine gute Frage ist, auch dieses Video zeigen. Da ich aktuell so richtig in Feierlaune bin, weil ich Geburtstag habe und jetzt bald 2000 Abonnenten und zwei Linsen gekauft habe, die mich keinen Franken gekostet haben, bin ich einfach mal so und gib ein Digitec-Gutschein im Wert von 100 Franken weg. Wenn du Bock hast, den Digitec-Gutschein im Wert von 100 Franken zu gewinnen, musst du nicht mehr machen, als meinen Kanal abonnieren und die drei versteckten Botschaften in den letzten zwei Videos zu finden. Unten in der Videobeschreibung findest du einen Link, wo du kannst mitmachen bei diesem Gewinnspiel. Ich werde nach 2 Wochen werde ich dann alle Einsendungen durchgehen und die Einsendungen mit den 3 richtigen versteckten Botschaften rausnehmen und dann zufällig einen von denen wählen. Der wird dann von mir kontaktiert und bekommt per E-Mail einen 100 Franken Gutschein von Digitec. Mit den 100 Franken kannst du dir dann irgendeine neue Linse kaufen oder nimmst als Teil eine neue Kamera oder kauf es My Little Pony DS Spiel. Keine Ahnung, ob es das geht, egal. Bevor wir jetzt aber in die Endcard gehen, nochmal ein ganz, ganz, ganz grosses Danke an alle, die dem Video mitgemacht haben. Grosses Danke an Michito, grosses Danke an Martin Bommeli, grosses Danke auch an unser Lieblingskollegenschwein, den Konterbier. Alle 3 Kanäle sind in der Infocard verlinkt, könnt ihr mal vorbei und lasst ein Abo dort, wenn euch der Content gefällt. Jetzt gehen wir in die Endcard, links und rechts kannst du noch das Video anklicken und in der Mitte mich abonnieren. Fuck! Habe ich jetzt gerade 2000 Franken Linsen kriegen lassen? Alles fake.